Kinder, Kinder, meine Kinder. Warum weißt du denn, Alter? Weil ich's nicht ändern kann! Mein Gott! Wo bin ich denn hier? Bei mir. Ich bin die Elbe. Was fühlst du hier? Penn! Da oben halt ich's nicht mehr aus! Hallo? Ist da jemand? Ja, hier unten am Wasser. Wahnsinn! Stehen Sie auf! Ich helf Ihnen! Sie sollen ja nicht Lenessi verrecken! Kommen Sie! Weg sind Sie! So sind eben die Zweibeiner! Hier, ein bisschen frische Kleidung für so einen frischgeantigen Fisch! Woher hat sie das denn? Sie wohnen alleine, Mensch! Nicht wundern! Die Kleidung gehört meinem Mann! Er ist ein anderer Freund! Bis dann können Sie die Kleidung behalten! So, Herr Oberst! Nacht möchte ich schlafen! Und deswegen übergebe ich Ihnen die Verantwortung! Ich laufe wieder draußen rum und mir geht das Lied herum! Das Lied von der Sau! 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 So übel nicht! Echt nicht! Aber... Äh, hallo! Becker, mein Name! Wo sind meine Eltern? Die sind längst tot! Wenn Sie da so sind, sollten Sie das doch am besten wissen! Nicht mal. Wenn Sie das doch schlafen können! TJa! In Achtung! Für Sie!